Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Alvaro Arbeloa hat die Faxen dicke. Keine Sorge, wir unterhalten uns natürlich über den Sieg gestern von Real Madrid bei Espanyol Barcelona. Aber was wesentlich interessanter war als das Spiel, war die Pressekonferenz nach dem Spiel von Alvaro Arbeloa. Alvaro Arbeloa hatte vorgestern bei der Pressekonferenz vor dem Spiel ja schon gezeigt, ich bin hier eh bald weg, ich sag jetzt, was ich wirklich denke. Und gestern hat er nochmal einen draufgesetzt. Er hat, soweit er sich natürlich äußern kann, der möchte sich natürlich nicht die Brücken zu Real Madrid komplett abbrennen, aber der hat mehr oder weniger schon klar gemacht, was er von Kylian Mbappé hält. So, das ist auf jeden Fall sehr interessant und wie gesagt, wir kümmern uns natürlich auch um das Spiel, um Vini Junior, um Gonzalo, um ganz viele Themen, auch um den Álvaro Carreras. Also, viel Spaß beim Video. Ja, fangen wir direkt einmal mit Daten, Fakten und Zahlen an. Real Madrid gewinnt 2:0 bei Espanyol Barcelona. In einem Spiel, um dem es um nichts mehr ging. Es ist nur noch eine Frage der Zeit, dass der FC Barcelona Meister wird. Die sind weiter 11 Punkte vorne. Nächste Woche in El Clasico könnte Barcelona Meister werden. Vielleicht motiviert unsere Diven dieses Spiel ja doch nochmal besseren Fußball zu spielen. Ich bin gespannt. Ja, wie dem auch sei, Espanyol Barcelona ist auch im Formtief ihres Lebens. Keine Ahnung, wie viele Spiele die am Stück nicht mehr gewonnen haben. Die hatten mal 18 Punkte Vorsprung vor dem Abstiegsrängen und jetzt sind sie fast wieder im Abstiegskampf drin. Ja, wie dem auch sei, schauen wir uns erst einmal die Aufstellung von dem Alvaro Arbeloa an. Und der hat, glaube ich, mehr oder weniger die Aufstellung genommen, die ich genommen hätte, außer der entscheidende Unterschied. Ich habe gesagt, wir sollten dieses Spiel mit Gonzalo starten. Ja, hat man dann bei den Toren auch gesehen, warum es wichtig ist, mit einem echten Mittelstürmer zu spielen. Naja, aber ich möchte mir nicht alle Lorbeeren anziehen. Wie ihr gesehen habt, Lunin im Tor, rechts hinten ein Trent Alexander-Arnold, in der Mitte ein Rüdiger und ein Dienhausen, hinten links ein Ferland-Mendy, dann im Mittelfeld Tchouaméni und Bellingham auf der Doppelsechs. Also genau die Ausstellung, die ich vorgeschlagen habe, Valverde und Pitarch vorne, ein Vini und ein Brahim. Wie gesagt, ich habe es jetzt schon zweimal gesagt, was ich gemacht hätte. Ja, und dann ist das Spiel gestartet. Und wir alle hatten den Eindruck, ja, das ist das gleiche Real Madrid der letzten Wochen. Das Real Madrid, was die Meisterschaft schon lange abgeschrieben hat. Das Real Madrid ohne Konzept, ohne Laufbereitschaft, ohne Willen, ohne Energie, lethargisch, langweilig. Es gibt keine Automatismen in der Mannschaft. Die Mannschaft, die rückt nicht mal geschlossen auf oder verteidigt geschlossen, was du in der Bezirksliga schon lernst. Es ist alles auf Individualität angelegt. Es ist gucken, jeder, der den Ball hat, guckt, was er damit gerade hinkriegt. Die anderen laufen, wie sie gerade Lust haben. Pressen, wenn mal einer Bock hat, presst er alleine. Die anderen gucken zu, die Verteidiger lachen sich kaputt, spielen den Ball daraus. Also es ist so einfach, gegen Real Madrid sich hinten rauszuspielen. Jede Kreisligamannschaft würde es heutzutage schaffen, gegen Real Madrid den Ball spielerisch von hinten nach vorne zu bekommen. Hinten versuchst du dann stabil zu stehen. In der Luft war gestern ein Antonio Rüdiger und ein Dienhausen sehr stark. Deshalb ist da nichts angebrannt. Ja, und das Spiel, ja, wir wussten gestern im Livestream gar nicht, über was wir alles reden sollten, damit wir nicht über dieses Spiel reden müssen. Das war grauenhaft. Das war traurig, das war nicht Real Madrid würdig. Ganz einfach, so muss man das sagen. Ja, und ich glaube auch, die Statistiken zur ersten Halbzeit, ich blende die euch ein, beweisen, dass das, was ich sage, auch von den Statistiken wiedergespiegelt wird. Real Madrid mehr Ballbesitz, aber wie Real Madrid mit was für einem Tempo die den Ball hin und her spielen. Tempo ist nicht das richtige Wort. Die spielen sich den Ball in Zeitlupe zu. Es ist so anstrengend als Fan, sich ein Spiel von Real Madrid anzuschauen. Wie gesagt, wir Madridistas müssen wirklich wahnsinnig sein, uns das anzutun. Ja, und die Statistiken, wie gesagt, beweisen das. In der zweiten Halbzeit ging das Ganze eigentlich so weiter, bis ein Alvaro Arbeloa ein Einsehen hatte und irgendwann gedacht hat, ja, vielleicht sollten wir mal wirklich mit einem Stürmer spielen. Wir müssen hier schließlich gewinnen, damit der FC Barcelona nicht Meister wird, und bringt Gonzalo rein. Und innerhalb von 3 Minuten bereitet er ein wunderschönes Tor von Vini Junior vor. Das muss man Vini Junior auch geben. Vini Junior hat es gestern immer wieder versucht. Dass ein Vini Junior ohne Verletzung aus diesem Spiel gekommen ist, war ein Wunder.
Was Vini Junior in der ersten Halbzeit an Tritten, an Provokationen, an Geschubse, an Quatscherei, was der alles ertragen musste. Ich habe mir das Spiel nochmal angeschaut. Ich mit über 40 hätte das nicht mit mir machen lassen. Aber ich verlange von dem Vini Junior, von dem Heißblut, dass er sich das alles ertragen lässt. Und dann beschweren sich noch Leute, dass er nach seinem Tor provoziert. Boah, ich wäre schon wesentlich früher explodiert, bin ich ganz ehrlich. Aber das Video wird jetzt, werdet ihr sehen, das nimmt jetzt eine Wendung, die ihr nicht kommen seht. Ich bin hier nicht, um Vini Junior zu verteidigen. Was man sagen muss, das erste Tor von Vini Junior war absolute Weltklasse. Doppelpack mit dem Gonzalo Garcia. Und Gonzalo Garcia macht das, was ein Mittelstürmer machen muss. Das, was wir die gesamte Saison nicht gesehen haben. Er fixiert einen Innenverteidiger, rückt raus, steckt den Ball durch. Vini ist quasi nicht alleine vom Tor, da sind noch zwei Gegenspieler. Mit einer Finte macht der Wagen, das ist Weltklasse. Das, wie der die zwei da am Boden liegen lässt, den Ball dann in die kurze Ecke schießt. Also das ist ein traumhaftes Tor von Vini Junior. Ja. Und das Ganze ein paar Minuten später, 1:1 Replay. Diesmal spielt er den Doppelpass mit einem Bellingham. Bellingham macht das Ganze noch etwas spektakulärer mit einem wunderschönen Hackenpass auf Vini. Der nimmt den Ball Dropkick oder mit dem Vollspann rechts oben ins Eck. Also auch das nächste Traumtor von Vini Junior. Und jetzt gibt es viele Vini-Lover und Mbappé-Hater, die das natürlich jetzt als Anlass nehmen, zu sagen, Vini ist der Spieler, den wir behalten müssen, Mbappé müssen wir verkaufen, mit beiden zusammen klappt das nicht. Und ich bleibe dabei, Leute, mit einem Mbappé alleine klappt es, naja, so lala, mit einem Vini alleine klappt es, so lala. Das Problem ist, dass die beide zusammen nicht wollen. Der gute alte Punkt-Vergleich. Das ist eine Ego-Sache, das ist eine Sache, ich weiß nicht, ob es darum geht, ich möchte der Anführer von Real Madrid sein, ich weiß nicht, ob es darum geht, du verdienst viel mehr als ich, etc. Aber Tatsache ist, die beiden wollen nicht miteinander. Wenn die wollen würden, hat man auch hier und da in dieser Saison gesehen, dass es klappen kann. Und deshalb tue ich mir jetzt schwer zu sagen, Vini, der hat gestern wieder bewiesen gegen Espanyol Barcelona, die gegen jeden verlieren. Wenn wir 11 Zuschauer uns zusammentun würden, würden wir wahrscheinlich zur Zeit gegen Espanyol Barcelona gewinnen. Und ich weigere mich jetzt, mich dahinzustellen und sagen, Vini ist die Lösung. Nein, und Mbappé ist auch nicht die Lösung. Und genauso wenig ist ein Vini alleine schuld und ein Mbappé schuld. Aber die beiden wollen zusammen nicht und das ist das Problem von Real Madrid. Ein Mbappé ist immer noch sauber, dass ein Xabi Alonso gegangen ist. Ich auch. Ein Xabi Alonso ist gegangen wegen Vini, wegen Bellingham, wegen Valverde. Und ein Mbappé hat sich gedacht, ach, wenn ihr nicht mit Xabi Alonso wollt, dann möchte ich nicht mit Álvaro Arbeloa. So kommt es mir zumindest vor. Ja, wie dem auch sei, Real Madrid gewinnt mit 2:0, da brennt auch nichts mehr an. Was ich aus diesem Spiel mitnehme, ist, dass du mit einem Ferland Mendy nicht mehr rechnen kannst. Der hat sich in der 12. Minute wieder verletzt. Ferland Mendy ist dauerhaft verletzt. Real Madrid muss ihre Abwehr komplett revolutionieren. Wir brauchen da meiner Meinung nach 5 oder 6 neue Verteidiger für nächste Saison. Ich bin gespannt, wie Real Madrid das regeln möchte. Das nehme ich raus. Dazu müssen wir uns auch über Álvaro Carreras unterhalten. In den spanischen Medien waren die Informationen, dass Real Madrid nicht zufrieden ist mit seinem Verhalten außerhalb des Platzes. Auf Twitter, auf X gibt es auch sehr viele Geschichten, dass er anscheinend das Nachtleben gerne genießt. Ich habe bis jetzt nie etwas dazu gesagt, ihr könnt euch meine Videos anschauen. Warum habe ich da nie etwas zu gesagt? Weil es keine Beweise gibt und ich mit so etwas nicht kommen möchte. Naja, endgültige Beweise gibt es immer noch nicht. Aber was wir gestern alle gesehen haben, Ferland Mendy war der erste Innenverteidiger. Und als der in der 12. Minute ausgewechselt worden ist, ist Fran Garcia für ihn reingekommen. Man hat auch eine Szene, wie Álvaro Carreras so suffisant lächelt, lacht, so nach dem Motto, jetzt ist der sogar vor mir. Also, tatsächlich ist Álvaro Carreras zurzeit der dritte linke Verteidiger von Real Madrid. Irgendwelche Gründe muss das ja haben. Ja, das nehme ich aus dem Spiel. Ja, und was ich noch aus dem Spiel nehme, ist, dass Real Madrid mit einem Mittelstürmer spielen muss. Das hat man gestern gesehen. Und ein Kylian Mbappé, wenn er der Mittelstürmer von Real Madrid sein möchte, muss er auch die Bewegungen, die Räume attackieren, die Innenverteidiger binden etc. Das, was ein Mittelstürmer zu tun hat. Hat ein Karim Benzema auch gemacht. Ja, das ist das Spiel von gestern. Viel mehr gibt es dazu nicht zu sagen. Die Einzelbewertung der Spieler, ich mache es mir ganz kurz, es gibt nicht viele Spieler, die mir gestern gefallen haben. Mir hat gestern kaum ein Spieler wirklich gefallen. Real Madrid hat mehr oder weniger sowas wie einen Pflichtsieg gemacht. Wir haben gewonnen,
weil die individuelle Qualität von Vini Junior gestern gereicht hat, um Espanyol Barcelona zu schlagen. Trotz alledem ist das ganze Spiel nicht ansatzweise auf dem Niveau von einer Weltklasse-Mannschaft. Das ist kein Mannschaftssport, den wir bei Real Madrid sehen. Wir sehen 11 Individualisten und so kann es nicht weitergehen. Ja, wie dem auch sei, ich habe euch versprochen, was wesentlich interessanter als das Spiel war die Pressekonferenz von einem Álvaro Arbeloa. Und er wurde 3-mal gefragt zu einem Kylian Mbappé. Hören wir uns mal die erste Frage und die Antwort an. Draußen wird darüber viel gesprochen. Ich weiß nicht, was du von dieser Situation mit dem französischen Spieler hältst. Schau, also die gesamte Planung bezüglich der Verletzten wird von den medizinischen Diensten von Real Madrid überwacht und geleitet. Sie bestimmen, wann die Spieler nach Valdebebas kommen müssen und wann nicht. Ab da macht dann jeder Spieler in seiner Freizeit das, was er für richtig hält, und da kann ich mich nicht einmischen. Also, er sagt ganz klar, ja, das wird alles von der medizinischen Abteilung von Real Madrid geregelt etc. Aber dann auch so der erste Wink, was jeder Spieler dann in seiner Freizeit machen will, da mische ich mich nicht ein. Also das ist schon, und der Gesichtsausdruck, während er das sagt, zeigt schon, dass er nicht zufrieden ist mit der Wahl von Kylian Mbappé. Aber spätestens jetzt in der zweiten Antwort wird er nochmal eine Stufe klarer. In der dritten nochmal. Aber hören wir uns erstmal die zweite Frage und Antwort an. Hallo Alvaro. Miguel Ángel Toribio von Radio Marca. Ist Ihnen bewusst, dass manche Leute verärgert über Mbappé sind, weil es das zweite Mal ist, dass er verletzt weggefahren ist? Wir sehen, wie er seine Freizeit genießt. Ihr habt im März noch um die Saison gespielt und jetzt auch noch um die Liga. Ich weiß nicht, ob Ihnen bewusst ist, dass es Leute gibt, die das nicht für das würdevollste Bild halten. Schau, ich zweifle nicht am Engagement eines einzigen meiner Spieler. Ich glaube, alle wissen, wie wichtig diese Spiele für uns sind. Wenn du das Trikot von Real Madrid verteidigst, wenn du in diesem Haus bist, verstehst du, welche Anforderungen dieser Club stellt. Wir sind ein Club, bei dem es zum Glück nie einen Spieler gibt oder geben wird, der größer ist als Real Madrid. Und ich glaube, dass all meine Spieler das vollkommen verstehen, oder? Was sie repräsentieren, wo sie sind und wie wichtig das ist und welches Glück sie alle haben, dass wir alle haben, hier bei Real Madrid zu sein. Also das ist schon mehr als deutlich. Er wird zu Mbappé und der Außendarstellung gefragt. Madrid hat ja noch um die Meisterschaft im März gekämpft und jetzt auch quasi. Und er sagt zunächst einmal, ja, ich zweifle nicht an bla bla bla. Aber er sagt dann auch aus dem heiteren Himmel, wo kommt das denn her? Wir sind Real Madrid. Es gab noch nie und es wird nie einen Spieler geben, der größer ist als der Verein. Wo kommt das her? Also ganz klar eine Ansage an Kylian Mbappé, auch wie er sagt, und wir alle wissen, was für ein Glück wir haben, dass wir hier spielen dürfen. So, wie gesagt, er wurde nicht gefragt, ob hier ein Spieler größer etc. Das hat er einfach von sich aus gesagt. Wir haben das Glück, dass wir Real Madrid sind und kein Spieler größer ist als der Verein. Also, das ist schon eine heftige Ohrfeige in Richtung Kylian Mbappé. Ja, und hören wir uns mal an, wie der das in der dritten Antwort meiner Meinung nach noch einmal steigert. Hallo, wie geht es dir, Alvaro? Javier Herraiz von Cadena Ser. Darf ich Sie direkt fragen, ist Vinicius ein engagierterer Spieler gegenüber der Mannschaft und seinen Teamkollegen als Mbappé? Also wissen Sie, um ehrlich zu sein, ich vergleiche grundsätzlich keine einzelnen Spieler miteinander. Und ich denke, wir brauchen einander alle. Das habe ich immer gesagt und seitdem ich auf diesem Stuhl sitze, um irgendein Spiel zu gewinnen, braucht man das Engagement aller Spieler. Ich sage Ihnen oft, dass es mir wehtut, wenn wir sehen, dass alle anderen Mannschaften mehr laufen als wir. Stopp, da muss ich mal ganz kurz schon unterbrechen. Es tut mir weh, wenn wir sehen, dass alle anderen Mannschaften mehr laufen als wir. Was ist das bitte für eine kranke Aussage von einem Trainer von Real Madrid? Und ich meine, der hat absolut recht. Uns Fans tut es genauso weh. Aber er spricht es öffentlich an. Alle Trainer haben das schön geredet. Real Madrid hat auch die Champions League gewonnen, als die anderen mehr gelaufen sind, etc. Ja, da hatten wir fucking Cristiano Ronaldo vorne, Sergio Ramos hinten, Modric und Kroos in der Mitte, Casemiro, der abgedeckt hat. Dann hattest du noch einen Karim Benzema, da hattest du noch Ángel Di Marias, Marcelo, ich könnte so weitermachen, Dani Carvajal. Wir hatten eine Traumelf, ja, da musstest du nicht so viel laufen wie die Gegner. Aber heutzutage hat Paris Saint-Germain wahrscheinlich Name für Name eine nicht viel schlechtere Mannschaft als du. Oder Liverpool oder Bayern, was auch immer. Ja, also erstmal die erste deftige Aussage. Jede andere Mannschaft läuft mehr als wir. Jede! Und wir sind Real Madrid.
Diese Jungs nehmen sich die Lorbeeren oder wollen an den Lorbeeren arbeiten, die andere Generation erspielt hat. Ihr könnt euch das nicht erlauben. Ihr seid nicht Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Luka Modric, Kroos etc. Ja, aber wie gesagt, es wird noch krasser. Es geht nicht nur darum, wenn wir nicht im Ballbesitz sind, sondern auch darum, worauf wir uns konzentrieren müssen, selbst wenn wir im Ballbesitz sind. Wir müssen ein viel mobileres Team werden, das viel mehr Läufe macht, was ungewohnt ist, weil man 10 Läufe machen muss, um an den Ball zu kommen. Ich will nicht, dass das untergeht, deshalb unterbreche ich nochmal, tut mir leid. Aber wir müssen ein viel mobileres Team werden. Wir müssen viel mehr Tiefenläufe anbieten und es tut weh, diese Läufe. Du musst manchmal 10-mal laufen, damit du einmal den Pass bekommst. Aber du musst 10-mal laufen, damit der Innenverteidiger 10-mal mitkommen muss, damit in der Mittelfeld Platz ist. Oder damit der Innenverteidiger irgendwann sich vielleicht denkt, ach, der kriegt den Ball eh nicht und dann beim 6., 7. Mal kommt der Pass. Das, was ein Gonzalo Garcia macht, das, was bei Paris Saint-Germain, ein Kvaratskhelia, ein Dembélé, ein Doué, was die nicht aufhören bei Bayern, ein Olise, ein Diaz, die hören nicht auf, hin und her zu laufen. Und das ist das Simpelste. Als Stürmer musst du diese ekelhaften, dreckigen Läufe machen, auch wenn du dich ärgerst und zu 90% weißt, du kriegst den Ball eh nicht. Ich war Stürmer. Wisst ihr, wie oft ich den Innenverteidiger angelaufen bin, obwohl ich wusste, der verliert den Ball eh nicht. Der spielt den zum Torwart, der spielt den nach rechts. Trotzdem muss ich diese Meter gehen. Und wisst ihr was? Jedes 7., 8. Spiel auf einmal habe ich den Fuß doch dazwischen gehabt. Und ich habe sogar ein sehr wichtiges, saisonentscheidendes Tor so gemacht, weil ich mir den Ball so geholt habe. Also diese Arbeit zahlt sich irgendwann aus. Ja, wie gesagt, ich wollte nicht, dass das untergeht, deshalb habe ich pausiert. Es geht noch weiter. Und wir brauchen den vollen Einsatz aller Spieler, um Druck auszuüben, zu verteidigen und anzugreifen. Ich glaube, dass heutzutage, wie ich schon gestern sagte, Talent allein nicht mehr ausreicht, wenn man ein wirklich komplettes Team sein will. Ein Team, das für die Rivalen schwer zu schlagen ist. Und gut, also ich freue mich, wenn ich sehe, dass die Spieler nicht nur verstehen, dass Einsatz wichtig ist, sondern dass es auch die eigenen Werte von Real Madrid sind, oder? Wenn man darüber spricht, was Real Madrid ist und wie Real Madrid aufgebaut wurde, dann glaube ich, dass wir das, was Real Madrid heute ist, nicht mit Spielern geschaffen haben, die im Smoking auf das Spielfeld gehen, sondern mit Spielern, die das Spiel mit einem Trikot voller Schweiß, Schlamm, Einsatz, Opferbereitschaft und Ausdauer beenden. Und da dieses Team immer die besten Spieler der Welt holt und diese dann verstehen, was Real Madrid ist, welche Werte es hat und was den Verein groß gemacht hat, dann vereinen sich Talent mit Engagement und Einsatz und das macht uns zum besten Team der Welt. Gänsehaut, Leute, Gänsehaut. Ich habe was Tränen in den Augen. Das ist Real Madrid. Und was für eine Anspielung. Wen wird er wohl meinen, wenn er sagt, Real Madrid ist nicht Real Madrid, weil unsere Spieler mit einem Smoking auf den Platz gegangen sind? Wen wird er damit wohl meinen? Ja, aber das sage ich euch immer wieder. Warum ist eine unserer größten Vereinslegenden ein Juanito? Ich habe so oft schon darüber geredet. Na, der war nie der begnadendste Fußballer, aber der hat geackert, der hat gekämpft. Warum ist Sergio Ramos so eine Legende oder auch ein Modric etc.? Die haben 90 Minuten geackert. Ja, Real Madrid ist nicht nur Tiki-Taka, schön, was auch immer, spitze Hacke. Nein, Real Madrid ist harte Arbeit. Deshalb heißt es ja auch bei uns, du kannst das Trikot von Real Madrid, kannst du mit vielem Bedrecken, Schmutz, Schlamm, Blut, allem Schweiß, aber nicht mit Schande. Und das hat diese Mannschaft und einige Spieler in dieser Saison gemacht. Für mich ganz klare Ansage von dem Álvaro Arbeloa an Kylian Mbappé. Es reicht nicht, dein Talent reicht nicht. Naja, wahrscheinlich, wenn du einen Xabi Alonso hinsetzen würde er genau das Gleiche über den Vini, Bellingham und Valverde sagen. Ne? Also ich möchte jetzt hier nicht die Schuld auf den Mbappé abwälzen. Aber in dieser Kabine stimmt es hinten und vorne nicht. Es gibt verschiedene Lager. Allein die linke Verteidigerposition zeigt das. Vorne die Stürmerposition zeigt das. Ja, und ich weiß nicht, wie Real Madrid das aufklären möchte. Ich weiß nicht, wie Real Madrid das regeln möchte. Und ich weiß nicht, ob es einen Trainer auf der Welt gibt, der das regeln könnte. Ja, wie dem auch sei. Ich fand die Pressekonferenz wesentlich interessanter und aussagekräftiger als das Spiel. Und wie gesagt, Álvaro Arbeloa sagt natürlich nur so viel, wie er sagen darf. Der möchte sich natürlich nicht die Brücken in der Welt des Fußballs verbrennen. Und es kann ja gut sein, dass er bei Madrid bleibt. Also kann er da nicht öffentlich sagen, Mbappé, so geht es mit dir nicht weiter, du musst viel mehr laufen. Nein, der umschreibt das, aber wir wissen alle, wen er meint.
Ja, bin ich gespannt, was deine Meinung zu diesem Video ist, was deine Meinung zu den Aussagen von Álvaro Arbeloa ist, was deine Meinung zu dem Sieg gegen Espanyol Barcelona ist und auch zu dieser ganzen Carreras, Mondi-Sache etc. Lass deine Meinung bitte in den Kommentaren. Wenn du schon mal da bist, wäre es nett, wenn du ein Like da lassen könntest, wenn du dieses Video hypen könntest. Wenn du noch kein Follow da gelassen hast, drück drauf. Wir sind geradewegs auf dem Weg zu den 30.000. Wäre eine unglaubliche Freude für mich. Und ich würde vorschlagen, wir sehen uns morgen wieder. Also, bis dahin.